Es war die Nachtigall und nicht die Lerche. Noch einmal stürmt, noch einmal, liebe Freunde. Sein oder nicht sein, das ist hier die Frage. Der Wunsch ist der Vater des Gedankens. Doch still. Mich düngt, ich wittre Morgenluft. Was du nicht hast, dem jagst du ewig nach, Vergessend, was du hast. Wo Worte selten sind, haben sie Gewicht. Wir wissen wohl, was wir sind, aber nicht, was wir werden können. Etwas ist faul im Staate Dänemarks. Humor ist eines der besten Kleidungsstücke, Die man in Gesellschaft tragen kann. Der Kummer, der nicht spricht, Nagt leise an dem Herzen, bis es bricht. Ein Pferd, ein Pferd, mein Königreich für ein Pferd. Leih jedem dein Ohr, doch wenigen deine Stimme. Wäre sie ein andermal gestorben. Es wäre wohl einmal die Zeit gekommen zu solcher Botschaft. Oh, wäre ich doch ein Narr. Mein Ehrgeiz ging auf eine bunte Jacke. Besser drei Stunden zu früh als eine Minute zu spät. Wahrhaft groß sein heißt, nicht ohne Grund sich regen. An sich ist nichts weder gut noch böse. Erst das Denken mach es dazu. Das Leben, dieser Erdenschrankensatt, hat stets die Macht, sich selber zu entlassen. Die Kraft eines Riesen zu besitzen ist wunderbar. Sie wie ein Riese zu gebrauchen ist Tyrannei. Nicht in ferne Zeiten verliere ich dich, den Augenblick ergreife, er ist dein. Wie Schatten flieht die Lieb, indem man sie verfolgt. Sie folgt dem, der sie flieht, und flieht den, der ihr folgt. Wer Gewalt hat, doch ihr Wirken hemmt, der ist des Himmels Liebling. Was ich denke, sag ich und verbrauche meine Bosheit in meinem Atem. Verliebte sehen nicht die artigen Kinder ein, die sie begehen. Unheil beklagen, das ist nicht mehr zu bessern, heißt umso mehr das Unheil nur vergrößern. Überfluss kommt eher zu grauen Haaren, aber Auskommen lebt länger. Sie liebte mich, weil ich Gefahr bestand, ich liebte sie um ihres Mitleids willen, das ist der ganze Zauber, den ich brauchte. Sie kann nicht lieben, noch Bild und Form der Neigung in sich prägen, so ist sie in sich selbst vergafft. Oft ist es der eigene Geist, der Rettung schafft, die wir beim Himmel suchen. Unserer Kraft verleiht er freien Raum. Narren verhalten sich zu Ehemännern wie Sardellen zu Heringen, der Ehemann ist der größte von beiden. In der Ferne lebend, ergaben wir uns wilder Ausschweifung, wie Menschen immer es zu halten pflegen, dass sie am lustigsten vom Hause sind. Es wächst die Erdbeer unter Nesseln auf. Gesunde Beeren reifen und gedeihen am besten neben Früchten schlecht Rehrartikel. Ein Weib, das unverschämt und männlich ward, ist nicht so widrig wie ein weibischer Mann. Ein kluger Kopf weiß alles zu benutzen. Die Partei des Jungfrauentums nehmen, heißt seine Mutter anklagen, welches offenbare Empörung wäre. Die Nase rümpft oft vor verblühten Rosen, wer vor der Knospe kniete. Der soll mit dem Finger meines Reichtums keinen Knoten in sein Glück knüpfen. Der Mann, der einst es Löwenhaut verkaufte, da er noch lebte, kam beim Jagen um. Der erste Trunk über den Durst macht ihn zum Narren, der zweite toll, und der dritte ersauft ihn. Der dumme Esel geht doch nicht schneller, wie du ihn auch prügeln magst. Das Auge sieht sich nicht als nur im Widerschein durch andere Dinge. Auf Dinge, die nicht mehr zu ändern sind, muss auch kein Blick zurück mehr fallen. Was getan ist, ist getan und bleibt es. Erfahrung wird durch Fleiß und Mühe erlangt. Und durch den raschen Lauf der Zeit gereift. Wo Tugend wohnt, und wer es am Niedernherd, wird ihre Heimat durch die Tat verklärt. Schmerz, der nicht spricht, erstickt das volle Herz und macht es brechen. Man schätzt den Staub, ein wenig übergoldet, weit mehr als Gold, ein wenig überstaubt. Wer sich selbst preist, außer durch die Tat, vernichtet die Tat im Preise. Dulden muss der Mensch sein Scheiden aus der Welt wie seine Ankunft, reif sein ist alles. Wir müssen das Gefäll des Stromes nutzen, wo nicht, verlieren wir des Zufalls Gunst. Ich muss dir sagen, Bursch, ich heiße Mann. Das ist ein Titel, zu dem das Alter dich nie bringen wird. Ich achte mich in keinem Stück so glücklich, als dass mein Sinn der Freunde treu gedenkt. Festbeharren im Unrecht tun, vermindert Unrecht nicht, nein, macht es schwerer. Wenn Liebhabern was Gott verhüte, der Stoff ausgeht, so ist der schicklichste Behelf, zu küssen. Der Überfluss und Friede zeugen memmen. Drangsal ist der Keckheit Mutter. Die Neugeborenen weinen, zu betreten die große Narrenbühne. Den Eber fliehen, bevor er uns verfolgt, heißt Anreiz zur Verfolgung ihm zu geben. Denn Mord hat er schon keine Zunge, spricht mit wundervollen Stimmen. Es ist mehr Würde in großmütiger Vergebung als in Rache. Leicht wird ein kleines Feuer ausgetreten, das, erst geduldet, Flüsse nicht mehr löschen. Kein Weiser jammert um Verlust, er sucht mit freudigem Mut ihn zu ersetzen. Des Ruhmes Würdigkeit verliert an Wert, wenn der Gepriesene selbst mit Lob sich ehrt. Was für ein artiges Ding ein Mann ist, wenn er in Wams und Hosen herumläuft und seinen Verstand zu Hause lässt. Mein Fuß kann nicht zur Lust ein Zeitmaß halten, in des mein Herz kein Maß im Grame hält. Komme, was kommen mag, die Stunde rinnt auch durch den Raustentag. Im Fall der Gegenwehr ist es am besten, den Feind für mächtiger zu halten, als er scheint. Glücklich, weil wir nicht überglücklich sind. Wir sind der Knopf nicht auf Fortunas Mütze. Sei dir selber treu und darauf folgt, so wie die Nacht dem Tage, du kannst nicht falsch sein gegen Irgendwenn. Wer aus einem Weizen einen Kuchen haben will, muss das Malen abwarten. Wenn Krankheit verzweifelt ist, kann ein verzweifeltes Mittel nur helfen, oder keins. Liebe wechselt nicht mit Stunde oder Woche, weit reicht ihre Kraft bis zum letzten Tag. Unter zwanzig vernünftigen Männern wird nicht einer sich selbst loben. So ist der Mensch, heute bringt er die zarten Blätter der Hoffnung hervor, morgen ihre Blüten. Um ernst zu sein, genügt Dummheit, während zur Heiterkeit ein großer Verstand unerlässlich ist. Wenn alle Menschen nur dann redeten, wenn sie etwas zu sagen haben, würden sie bald den Gebrauch der Sprache verlieren. Der Feige stirbt schon vielmal, ehe er stirbt, die Tapfern kosten einmal nur den Tod. Verdacht wohnt stets im schuldigen Gemüt, der Dieb scheut jeden Busch als einen Häscher. Wäre jeder Tag ein Feiertag, sich Vergnügen wäre so ermüdend wie Arbeiten. Dinge, leicht wie Luft, sind für die Eifersucht Beweis, so stark wie Bibelsprüche. Es fallen eure Gründe auf euch zurück wie Hunde, die den eigenen Herrn zerfleißen.